Ja, es war wirklich ein ganz besonderer Abend, auch ein sehr aufregender Abend, weil wir uns wirklich sehr lange darauf vorbereitet haben. Wir warten ja schon sehr lange auf diese Tour zum 15-jährigen Jubiläum und wir haben viel geprobt, wir haben uns echt intensiv darauf vorbereitet, gespielt und auch super viel Spaß gehabt vor allem. Deswegen glaube ich, die Tour, wenn es dann so richtig losgeht mit den ganzen vielen Konzerten, das wird eine ganz große Sause, nicht nur für die Zuschauer, sondern auch für uns. Ja, das Jubiläum, das muss natürlich groß gefeiert werden. Und in 17 Jahren sind es ja mittlerweile 17 Jahren Bandgeschichte, sind echt eine Menge Songs gekommen und gegangen. Und wir lieben ja Las Vegas, wir lieben Sinatra, wir lieben James Bond. Alles so, was mit Las Vegas 50er, 60er Jahre zu tun hat, bis in die 70er rein. Also genau die Musik, wegen der ich zum Sänger geworden bin. Und das macht uns einfach wahnsinnig Spaß. Papa loves Mambo, Mama loves Mambo. Look at him swing with it, get so gay with it, shout no lay with it. Für mich und für uns war ja wirklich das größte Problem aus dem großen Repertoire und aus den ganzen Songs, die wir toll finden, so die paar, die man dann an so einem Konzertabend überhaupt nur spielen kann, auszusuchen. Und deswegen, irgendwann wussten wir nicht mehr weiter, da haben wir einfach eine Umfrage gemacht bei den Fans, bei allen Leuten, die aufs Konzert gehen und die schon oft da gewesen sind und haben die einfach gefragt, bei Instagram, bei Facebook und wo auch immer, was für Songs wollt ihr gerne hören, was habt ihr vielleicht für Wünsche an Songs, die wir schon lange nicht mehr gespielt haben. Und dann haben wir uns das alles angeschaut, ausgewertet und das war echt sehr hilfreich und da waren ein paar tolle Überraschungen dabei und die haben wir alle eingebaut. So eine zeitlose Musik, die eigentlich immer aktuell ist. Genau. Ja. Wir gehen dann schön. Wieder da drin auf. Why don't you fill my heart with song? Let me swing forevermore. Ich bin ja wirklich erst durch Big Band Swing und Jazz so richtig zum Sänger geworden. Vorher habe ich ja Posaune und Schlagzeug gespielt und wollte ursprünglich auch mal Rockstar werden. Aber ich liebe einfach diese Musik und ich möchte nichts anderes auf der Bühne machen. Und vor allen Dingen liebe ich es, dass die Leute, auch dass so viele Leute die Musik genauso lieben. Eine Showtreppe ist tatsächlich ein richtig großer alter Traum von mir. Das gehört ja eigentlich zu dieser Musik, wenn man sich die großen Shows von damals im Fernsehen oder in Las Vegas wirklich oder im Film, wenn man sich solche Szenen anschaut, dann gibt es immer die große Showtreppe und die größten Auftritte, die kommen immer von oben nach unten, die ganz große Showtreppe runter. Ich hätte nie gedacht, dass Tom Gable so eine Show ablegt. Ich habe schon öfters Lieder von ihm im Radio gehört, aber dass der so witzig und spritzig sein kann, hätte ich nie gedacht. I ate it up and spit it out. I faced it all and I